Qu'est-ce que tu fais ici? Ich kenne dieses Lied. Si les pas dodo, Kabla va manger. Der weise Mann ist dort entlang. Hab Dank, Schwester.
Ihr könnt nicht hierbleiben. Geht, los!
Lass sie nicht entkommen. Der Fluss. Schnell, bevor sie noch mehr Leute schicken. Hast du einen übersehen? Bruder, schneller! Schneller, Idioten! Ich rudere schon so schnell es geht! Kann ich um! Erschieß ihn! Schieß schon! Augustin und Dieufort? Blondie sans fait. Bondier fait son dit. Der Gouverneur hat zwei Gesichter. Bastien hilft, wo sie kann, doch der Weg zur Unabhängigkeit der Maroon ist weit. Und nun noch weiter. Ein Krieger wie du wäre sehr nützlich für unsere Sache. Bei allem Respekt. Ich diene einer anderen Bruderschaft und gab ihnen mein Wort, so schnell es geht, zurückzukehren. Jedoch nur die Aiwa wissen, wann das sein wird. Bis dahin teile ich die Unterkunft und Waffen mit dir. Vielleicht gehen wir ein Stück des Weges gemeinsam. Was brauchst du? Rekruten, befreite Sklaven. Wer Krieger ist, kämpft mit mir. Der Rest bildet die Gemeinschaft, für die wir kämpfen. Petit à petit, was so für so nie. Ich denke, ich kann euch helfen, eine Zeit lang. Petit Pachi. Ich sorge dafür, dass du belohnt wirst für das, was du geben kannst. Fang bald an. Es gibt viel zu tun.